Ja, nochmal Mama. Ja, toll. Sag mal. Ja, das machst du toll. Ja, fein. Ja, du kannst ja richtig toll reden. Ja, sag nochmal Mama. Ja, Mama. Wollen wir mal rausgehen jetzt? Sag mal Mama. Ja, Mama. Ja, toll. Ja, okay. Super. Na, ja, du kannst es noch nicht ganz so gut, ne? Sag nochmal Mama. Lurie? Mama. Mama. Das ist Hundesprache, nicht? Ja. Und da kann jemand Mama sagen. Sag mal Mama. Mama.